Hey Girl, wir müssen schwätzen. Und zwar, von dem, wo du am meisten Angst hast, ist genau das, was du als Nächstes musst machen. Weil genau dort ist dein nächstes Wachstumspotenzial. Denn es ist ein Grund, warum es dir Angst macht. Und die Angst ist gut bis jetzt. Sie hat dich in dieser Komfortzone behalten und es ist alles gut gewesen. Und jetzt bist du ready, um den nächsten Step zu gehen. Und ich glaube so fest an dich, dass du das schaffen wirst und dass es genau dein Weg sein wird. Weil du hättest schon gar nicht die Möglichkeit, um das zu machen, wenn es für dich bestimmt wäre. Du musst dich nur noch dafür entscheiden, dass du endlich für dich losgehst. Und ich hoffe so, so fest, dass du für dich losgehst und finally die Entscheidung für dich triffst. Und ich freue mich so auf deinen Weg, dass du endlich für dich losgegangen bist. Und denk dran, sei verdammt stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.